überdenken. Worauf wird denn gesetzt? Auf die Ehe! Und deshalb ist es besser, wenn die gar nicht mitspielt. Die hat sowieso keine Chance. Das werden wir ja sehen. Einen solchen Orang-Utan wie Ihren Verlobten würde ich tatsächlich nicht nehmen. Was bitte ist mein Verlobter? Was bitte ist der Verlobte meiner Tochter? Ein Untier afrikanischen Ursprungs. Aber Sie beherrschen ja nicht einmal die Grundbegriffe der internationalen Fauna. Wenn du so lang wärst, wie du blöd bist, müsste man dir das Fressen von der Spitze des Tamarines servieren. Alle haben gesetzt, die Lotterie beginnt. Wer die Ehe zieht, hat gewonnen. Halt! Der Herr ist ein Edelmann. Und was wünscht er von mir? Ach, was soll sich ein alter Bock schon von einem jungen Mädchen wünschen? Einen Aushirt vermutlich. Hinweg, grauslicher Fruchtspitz! Gut, gehe ich also zu dem Geldsack und sage ihm, dass er die Sporen wieder einpacken soll. Und wenn Gnese zu mir sagt, Dummkopf, diese Blume gehört nicht dir, so heißt das vom Weiblichen ins Männliche übersetzt in etwa, geliebter Genius, ich bette dich auf Rosen. Genau das. Sie liebt mich, Gnese liebt mich. Erzählen Sie. Ich flehe Sie an, entreißen Sie mir nicht mein Geheimnis. Doch, ich entreiße. So hören Sie, unduldsamer Fremder. Vor vielen, vielen Jahren, da lebte einst ein Mann. Bitte kürzer. So ungeduldig. Also, vor etlichen Jahren, da zeugte ein Mann. Noch kürzer. Ich berste vor Neugier. Also, vor einigen Monaten, da starb in Armut und Verlassenheit. Kürzer. Ich halte es nicht mehr aus. Kurz und gut, ich bin die Tochter dieses Mannes. Man sagt, dieser Mann war ein Edelmann. Ich bin vermutlich adelig. Schade. Der echte Rotz auf den Oberlippen der proletarischen Mädels ist mir lieber als das falsche Rot auf den Wangen der adeligen Fräuleins. Diese Sorte von Frauen kenne ich. Meine Tochter ist unschuldig. Lucietta hatte diese Schweinereien in den Kopf gesetzt. Ich bringe sie um! Hilfe! Er will mich umbringen! Er will mich umbringen! Siehst du diese Hände? Die werden sich wie ein eiserner Ring um deinen Hals legen. Du wirst deine eigenen Namen für alle Ewigkeit aufnehmen.